Herzlich willkommen zurück bei Talos Principle. Wir sind noch immer in der Welt A unterwegs. Ich hab das letzte Mal gesagt, wir werden uns diesem Rätsel noch einmal widmen, diesem letzten, damit wir die Welt abschließen können und uns dann endlich einmal den anderen widmen können. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich hab mir das jetzt Ganze nochmal durch den Kopf gehen lassen, wie das funktioniert. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, schau her mal. Du kannst Dinge von höheren Positionen aufheben. Jetzt sag ich dir was. Müsste so funktionieren. Der war gut, gell? Und ich, Dorfidiot, scheiß 30 Jahr umetum. Alter. Alter. Alter, kann ich da dazu nur sagen. Wo ist denn da der Kollege Vollspacko? Ah. Der Kollege Vollklappstuhl. So funktioniert das Ganze. Jetzt ist der Welt auch fertig. Endlich. Oh. Ich dachte bereits, Elohim will uns noch irgendwas sagen. Da haben wir noch einen Stern. Wann wir den kriegen oder wie wir den machen, weiß ich noch nicht. Ehrlich nicht. Tut mir leid. Vorerst werden wir uns wieder... Freue dich, mein Kind, denn du hast deine Aufgaben in diesem Reich erfüllt. Du hast all seine Wächter besiegt und all seine Rätsel gelöst. Und somit ernenne ich dich zum Herrscher dieses Reiches. Und du darfst damit verfahren, wie es dir gefällt. Aha, wie soll ich damit verfahren? Ja, keine Ahnung. Ich bin der Herrscher dieses Reiches, jawohl, Baby. Die Sterne, ob wir da die Sterne machen, weiß ich noch nicht. Das Spiel hat angeblich mehrere Enden, wir werden aber nur eins machen. Ich würd nur so viel mitnehmen, wie's geht, was möglich ist. Im Rahmen meines Gehirns natürlich, gell? Und was haben wir da auf B noch alles? Ich mein, es ist ja auf B auch noch einiges, wie du siehst. Ich mein, bis auf die Performance-Probleme, wenn sich die Tore schließen, geht das Spiel eigentlich voll gut. So, wir sind wieder zurück da in diesem Ägypten-Outfit. Was haben wir denn da alles? Da hätten wir noch zwei. Schauen wir mal. Vielleicht kriegen wir eins noch hin heute und dann reicht's das. Reicht's mir für heute persönlich. Ich hab heute Das müsst jetzt sei die sechste oder die siebte Episod. Also mir reicht's dann schon für heute wieder. Ah. Genau, das war die Scheiße. Wie soll das funktionieren? Shit. Na. Und das nur mit einem Connector, das is so, das is so. Na. Also das burnt ja gleich gar net. Scheiß. Na, das haut nicht hin. Pfui Schas. Na. Haut aa net hin. Jetzt is mir die Wand da wieder im Weg. Wart einmal. Shit! Werd ein bissel einen längeren Weg brauchen. War jetzt zwar die feine englische, aber scheiß drauf. Gelöst ist gelöst. Ah, da hammer was mit einer Kiste, genau. Da hammer was mit einer Kiste. Ah, die Straße des Selbstmords, genau. Straße des Todes, aber wie soll die funktionieren? Mit einer Kisten und mit... Wart einmal. Das versteh ich nicht. Geht das da auch? Nö, das geht natürlich nicht. Scheiße. Nö. Das geht leider nicht. Schas. Die Wand is natürlich wieder a bissel zu hoch. Überleg nur grad. Na. Funktioniert aa net. Schas, wie kann denn das funktionieren? Im Prinzip, wir brauchen den Schas da. Wir brauchen das. Wir haben ja nur mehr die drei Symbole, dann können wir das letzte Dings mitnehmen. Schas mit Ohren. Egal, wisst ihr was, ich werd das für heute beenden, die Aufnahme. Ich werd mal schauen, wie ich schneid. Und bis dahin wünsch ich euch viel Spaß mit den restlichen Episoden, die ich noch online gestellt hab. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder bei der Straße des Todes. Bis zum nächsten Mal und baba.